Willkommen zu Frequent Traveler TV, heute wieder mit einer frisch gepressten Ausgabe für euch. Und zwar geht es heute um American Express, Membership Rewards Punkte, 2 Promotions. Dann haben wir noch eine Promotion aus dem Hause, muss ich selber gerade nachgucken, was ich da aufgeschrieben hatte. Und zwar ist das aus dem Hause IHG, natürlich. Dann haben wir noch einen BBJ, der verkauft worden ist. Das ist die Private Jet Sparte von Boeing und das ist nicht irgendein Private Jet, sondern ein BBJ 777X, der erste. Ganz wichtiges Thema für die Freunde. Lufthansa Lounge in Stuttgart. Traurige Nachrichten, vielleicht mit einem Happy End, aber erst leider nächstes Jahr. Und wir starten mit einer frisch gepressten Folge von Flügen, die in einem Wide Body, also mit einem Flugzeug, was normalerweise Langstrecke fliegt, innereuropäisch funktioniert. Ja. Und zwar Ethiopian Airlines. Da fangen wir dann an, wenn ihr den Kanal abonniert habt, die Glocke angemacht habt, ein Like dagelassen habt und vor allem auch unten kommentiert. Und ganz, ganz wichtig, denkt an die Kanalmitgliedschaft oder an Allegris. Wenn ihr zu Allegris wollt, sprecht mich an, kann ich euch den Link geben. Wir haben heute den ersten Gruppencall dazu gehabt, haben dort Themen besprochen und dort dann ganz knallhart entschieden, wir schauen, wo wir essen gehen. Ja, das ist wichtig. So, Ethiopian Airlines, das ist auch wichtig. Das ist eine Fluggesellschaft, die ja in meinen Augen immer wieder unterbewertet wird. Aber die fliegen ja mit ihrer Boeing, Airbus ist es, ne? Es ist ein Airbus, es ist eine Boeing 787 Dreamliner und fliegen nach Wien. Und dieser Flug wird jetzt verlängert nach Kopenhagen. Und zwar ist das ein Flug, der das 21. Ziel der afrikanischen Premium Airline ist. Ja, diese Fluggesellschaft wird als Premium Airline tituliert. Heißt also, ab heute bietet die Ethiopian Airlines damit 4-wöchentliche Flüge von Wien nach Kopenhagen an. Geflogen wird mit der 787, wie ich sagte, dauert 2 Stunden der Flug. Der Erstflug ist gegangen und der Vorstand Julian Jäger und der CCO Yadecha Gudetta waren persönlich vor Ort und das ist doch eine coole Sache. Allerdings der Nachteil ist 7 Uhr morgens. Harter Tobak heißt also, der Flug geht um 7 Uhr morgens und dann kurz nach 19 Uhr in Kopenhagen ab, erreicht die österreichische Hauptstadt gegen 21 Uhr. Heißt also eine relativ coole Verbindung, wenn man in Wien ist und mal einen Tagesausflug nach Kopenhagen machen möchte mit einem Flugzeug, was mal was anderes ist als ein Airbus A320 von der Austrian oder was wir sonst so kennen. Ne? Ja, finde ich eine gute Sache. Jetzt muss ich einmal wieder oszentatives Atmen üben. Und zwar ist das die Lufthansa. Und zwar hat die Lufthansa da ein Thema, was ihr ja immer wieder in der Sendung bringt, dass es keine Lounge in Stuttgart gibt. Es gibt leider nur eine Lösung für die Hon Circle, die dort in die Lounge können. Und zwar ist das eine Lounge, die aus einem guten Grund nur die Hon Circle beheimatet. Denn ja... Diese Lounge ist wirklich mit 42 Sitzplätzen etwas kleiner und andere Fluggesellschaften sind da natürlich schneller gewesen. ITA, Air Baltic, Condor, KLM, Air France, Delta nutzen diese Lounge einfach und damit ist für Lufthansa nicht mehr viel Platz. Und die Airport Lounge in Stuttgart wird auch die einzige Lounge sein, die am Flughafen in Stuttgart für längere Zeit verfügbar ist. Denn aus Brandschutzgründen sind die Lounges geschlossen. Das heißt, also die Brandschutzauflagen können nicht erfüllt werden. Wenn ihr euch daran erinnert, das war ja auch eher so ein, naja, Loch will ich jetzt nicht sagen, aber es ist schon ein spezielles Erlebnis dort gewesen. Links nach Senator, rechts nach FTL, wenn ich das richtig im Kopf habe. Und da müssen jetzt wirklich erstmal die Brandschutzmaßnahmen eingeritten werden, hätte ich fast gesagt, gemacht werden. Und es gibt in Stuttgart natürlich diesen Extra-Service für den Hon, aber ehrlicherweise, ja, leider mit Brandschutz. Also wie ist eure Meinung dazu, dass das erst in 2024
kommen wird, dass man so lange noch dort in der Lounge quasi das Ganze geschlossen ist. Und ja, diese Lounge ist halt, ja, ich sag jetzt mal, leider nicht verfügbar. Aber warten wir ab, vielleicht gibt es auch eine Honecke. Kann man ja machen. In Berlin gibt es das ja auch, also insofern wäre das ja schön, dass man diese Lounge wenigstens öffnet. Denn es gab ja einige Hinweise, dass die Lounges in gewissen Städten, das war ja glaube ich Delhi, Nürnberg, Köln, Bonn, Bremen, Leipzig und Dresden, glaube ich, waren das, dass diese halt wirklich dauerhaft geschlossen werden sollten. Und Stuttgart steht da nicht auf der Liste, also das heißt, dass es da dann wirklich etwas gibt. Und es gab ja nur eine Lounge, die wirklich während der Krise immer offen war, das war glaube ich Newark, weil da halt am meisten Verkehr war. Ja, da bin ich mal gespannt, was ihr dazu sagt. Aber wenn der angepeilt ist, Sommer 2024, heißt es immer noch durchhalten und das ist über ein Jahr. Sommer kann ja auch irgendwie August, September leider sein. Dann ist das weit über einem Jahr. Wir haben dann ein Thema, was uns als doch irgendwie insgeheime Boeing-Freunde packt, oder? Und zwar ist es so, Boeing, übrigens Qatar Airways hat seine ersten 737 MAXer bekommen. Die waren ja für die russische S7 gedacht, sind jetzt bei der Freundin in Katar. Aber man hat jetzt auch an einen, und deshalb sage ich das, nicht näher genannten Kunden einen BBJ verkaufen können. Dieser BBJ, das ist die private Variante, die VIP-Variante des Flugzeuges. Das heißt also, dieser Business Jet, ich muss mal gerade gucken, ob ich euch die Bilder kopieren kann, weil das ist doch schon imposant. Die private Variante des Lufthansa-Jets, der kommen soll. Hier ist das Bild übrigens, hups, dann machen wir es mal ein bisschen in die Mitte und größer. Da seht ihr es mal, wie er dort fliegt. Also eigentlich doch eine relativ elegante Lackierung auch, aber das ist natürlich nicht die Lackierung des neuen Eigentümers. Wenn man sich dann einfach mal guckt, wie Jet Aviation zum Beispiel sich den Innenraum in dem Jet vorstellt, dann könnt ihr euch das Ganze so vorstellen. Und das ist dann ja wirklich absolut luxuriös, der größte Private Jet, den es gibt. Dann lasst uns mal ein bisschen auf die Maße eingehen, weil es sind irgendwie 342,7 Quadratmeter, die man zur Verfügung hat. Heißt also im Prinzip, dass das mehrere Apartments sind, die man da einbauen könnte. Und Boeing hat halt jetzt, seitdem man das Projekt 777X ins Leben gerufen hat, seit 2018 den ersten verkauft. Und Qatar ist wahrscheinlich einer der potenziellen, die das Flugzeug haben können, denn es wird der größte Private Jet der Welt. 380er gibt es nicht mehr und die 777X ist halt wirklich das Größte, was es gibt. Ach ja, ein Bild wollte ich euch auch nicht vorenthalten. Das war übrigens das Bild der Dusche. Und da muss man halt wirklich, das ist wirklich komplett Banane, wenn man sich das anschaut. Die Dusche, also wenn jemand einem das erzählt, dass das in einem Flugzeug ist, der hält einen für bekloppt. Und man sieht nur links, wenn ihr einfach an der Dusche links vorbeischaut, seht ihr die zwei kleinen Flugzeuglöcher als Fenster und dann nochmal in der Spiegelung über dem Waschbecken, da sieht man die auch. Also das ist im Flugzeug drin und das ist absoluter Luxus und diesen Luxus können sich halt nur Leute gönnen, die einen Private Jet für, ja, ich sage jetzt mal 400 ein bisschen Millionen sich leisten können. Und das ist nur, wenn die Maschine grün ist. Das heißt also grün, kein Innenleben. Und ich weiß aus meiner beruflichen Erfahrung, dass wenn Private Jets 400 Millionen kosten, dann kostet das Interieur auch gerne mal 400 Millionen oder sogar mehr. Und ihr wisst ja, wenn man eine Wohnung mit 300 irgendwas Quadratmetern hat, da kann viel Geld drauf gehen, dass man dort dann natürlich das bezugsfertig hat. Und das Flugzeug hat noch einen großen Vorteil im Gegensatz zu eurer Privatwohnung, eurem Appartement. Es hat eine Reichweite von 20.370 Kilometern. Damit kann man mit einem Flug jeden Ort der Welt fast erreichen. Das heißt also,
Dieser Jet ist nicht nur ein ganz klarer Head-Turner, sondern auch etwas, was einen In-Style von A nach B bringt. Ich finde es echt krass. Ach ja, die 747 gibt es natürlich auch nicht mehr als Private Jet. Deshalb wird es auch spannend, wenn das Flugzeug dann ausgeliefert wird, man sich diesen Slot geholt hat. Ich weiß gar nicht, für 2028 oder sowas ist die Auslieferung gedacht. Aber denkt dran, dass das Innenausbaupotenzial auch Jahre dauert. Also das heißt, dass man da nicht unbedingt damit rechnen kann, dass man das Flugzeug sieht. Und lustigerweise ist das so, dass die Qatari, wenn sie die in die Qatari Amiri, also in die königliche Flotte überführen, die Flugzeuge, die sehen von außen wie Qatar Airways. Man kann es nur an der Kennung erkennen, dass es ein Privatjet ist oder dass er nicht am Gate parkt, sondern am GAT. In Los Angeles hatten wir eine 747-8er von den Qataris da, aber auch aus den UAE. Und die standen dann halt bei den Private Jets oder an den Gates. Bei der UAE-Maschine von den Vereinigten Arabischen Emiraten sieht man, dass das einem keine normale ist, denn die Maschine, da steht ganz groß drauf United Arab Emirates mit dem roten Band und der UAE-Flagge. Also ich finde sowas immer wieder krass und absolut phänomenal, was man dort machen kann. Ihr könnt ja mal kommentieren, was ihr dazu denkt, was ihr davon haltet. Dann haben wir jetzt noch die Promotion von der IHG. Die IHG One Remote Promotion You Choose. Diese Promotion kommt einem relativ bekannt vor, weil wenn man sich die anguckt, kennen wir die ja auch schon. Es ist eine Promotion, die vom 6. Juni bis zum 31. August geht. Und da könnt ihr euch aussuchen, ob ihr 2000 Punkte pro 2 Nächte habt oder 10.000 für 4 Nächte. Und wenn man das natürlich umrechnet, ist das so, dass man natürlich bei den 4 Nächten mehr Punkte bekommt, nämlich 2500 Bonus. Logisch im Vergleich zu 1000. Aber ganz wichtig ist, wenn ihr das einmal ausgewählt habt, ihr könnt nicht das Ganze ändern. Das heißt also, wer einmal für die 10K sich ausgesucht oder entschieden hat, das bleibt. Und da ist es so, dass Award Points und Cash Nights nicht qualifizieren für diese Promotion. Das heißt also, es muss wirklich eine 100% bezahlte Nacht sein und wenn die Nacht weniger als $30 kostet, zählt sie auch nicht. Die sind nicht dafür zugelassen. Heißt also, ich denke mal, dass man, wer 4 Nächte bei IHG zusammenkriegt, diese Nächte natürlich die 10K Promotion machen sollte. Wer an die amerikanische Kreditkarte haben soll, sollte an diese Chase-Karte denken. Die hat ja eine geile Aktion. Also nur so als Hinweis. Dann haben wir nochmal eine Membership Rewards Promotion. Da gebe ich euch auch nochmal was auf die Augen, um das mal so zu sagen. Da haben wir nämlich jetzt die Promotion. Die Promotion gibt euch 500 Membership Extra Rewards Punkte. Heißt also, dass wenn ihr mit dieser American Express Membership, oh, da bin ich wieder falsch gerutscht, Punkte da was macht, könnt ihr nämlich auf rossmann.de oder bei den teilnehmenden Filialen von Rossmann bis zum 22.08. bei einem Umsatz von mindestens 30 € 500 Membership Rewards Punkte bekommen. Macht das 5-mal pro registrierter Karte, dann sind das 2500. Und dann gibt es noch eine für 1000, da sind 25 € und insgesamt maximal 5000 Membership Rewards Punkte pro registrierter Karte. Dann könnt ihr dann ausrechnen, wie ihr das machen wollt. Also einmal eine coole Geschichte in meinen Augen. Wer bei American Express sammelt, kann da dann natürlich Punkte sammeln bis zum Exzess. Naja, nun gut, 5000 ist jetzt nicht so viel, aber ist besser als nichts, oder? Also, ich bin ganz froh, dass wir diese Promotion für euch gefunden haben. Jetzt sind wir wieder beim Thema Deal Zone. Und beim Thema Deal Zone gibt es natürlich auch eine Karte. Da seht ihr das. Und zwar ist das der Flug von Berlin nach Dubai mit der Condor. Und zwar diesen Flug gibt es relativ günstig aus dem Hause Condor für 749 € in der Business Class. Sven wird jetzt natürlich direkt wieder hier schreien und wird sagen, wo lasst ihr die Meilen gut schreiben?
natürlich bei den Freunden von Alaska Mileage Plus. Heißt also, dass dort dann relativ viel Spaß zu besorgen ist. Dann wollen wir uns nochmal einen zweiten Deal angucken, den ich euch nicht vorenthalten will. Da gibt es natürlich dann auch nochmal ein ordentliches Bild. Zack. Und da seht ihr von Miami über JFK nach Berlin. Heißt also, wer von Miami aus über New York nach Berlin fliegt und dann weiter nach Dubai, kann diese Tickets natürlich auch kombinieren. Und wenn man diese dann kombiniert, hat man da natürlich den am meisten Spaß. Aber nun gut, Spaß beiseite. Ich denke mal, dass dieser Deal auch relativ cool ist, wenn man sich das in der Business Class vorstellt. Da hat man dann ja natürlich richtig gute Zeit. Miami ist ja auch ein geiles Ziel. Jetzt wollt ihr natürlich wissen, wie die Entfernung von der ganzen Geschichte ist. Die gebe ich euch auch, damit ihr da die Details habt. Hier haben wir es. Und zwar ist Miami, New York 1089 Meilen, 3982 Meilen sind es von Miami aus, von New York aus nach Berlin. Wenn ihr hin und zurück fliegt, sind das 10.143 Meilen. Der Preis ist mit 2.379 € natürlich auch relativ cool. Z-Klasse ist das Ganze, 7 Tage Mindestaufenthalt, 12 Monate maximal, kein Stopover, kein Refund. Ticket ist natürlich gegen Fare Difference umzubuchen. Jetzt gucken wir uns nochmal an, wie viele Meilen das Ganze gibt, weil das Ganze ja natürlich eine Z-Klasse ist für die SkyTeam. Da gibt es bei der Hainan 24.442, bei der China Eastern 24.442, 20.000 paar kaputte, jeweils bei Aeromexico, Virgin und Czech. China Southern 16.000, Saudi-Arabien 15.000, 12.656 bei Aeroflot Air Europa und Korean 10.124 bei dem Rest der Bande, selbst bei Flying Blue, die letztens ja bei 0 rausgekommen sind. Aber hier seht ihr jetzt auch natürlich Delta 0 Punkte. Ja, das gibt es auch. Habe ich eigentlich die Frage des Tages gemacht? Natürlich. Und zwar machen wir die Frage des Tages. Und zwar um 18 Minuten und 26. Dann haben wir das auch dokumentiert. Das ist die Lufthansa Lounge sollten wieder, also welche Lufthansa Lounges sollten wieder geöffnet werden, welche Lounges, die offen sind, sollten optimiert werden, was sollte verbessert werden. Da könnt ihr unten einmal einen Kommentar lassen, natürlich liken die ganze Bude und Kanalmitgliedschaft. Denkt dran, jetzt Like geben. Wer noch keinen Like gegeben hat, kann das jetzt beheben, kann seinen Fehler wieder gut machen. So, dann gehen wir auf eure Fragen. Schauen, was ihr dort alles geschrieben habt. Hallo Bernhard, hallo die Frau Ahlert, hallo Thomas, hallo Jörg, hallo Sven, hallo Ingo, hallo Kanalhopper, hallo Guido, hallo Ronny, hallo Roland, hallo der Herr Jörg, der am Abkotzen ist. Ja, das ist Stuttgart, aber das kommt davon, wenn man in Stuttgart fliegen möchte. Ne? Dann... Welche Fluggesellschaften fliegen interkontinental von Stuttgart? Ich glaube, Delta oder sowas fliegt da ja ab. Ansonsten fällt mir jetzt keiner aus dem Kopf ein. Jörg, ach, der Flieger würde ich auch nehmen. Lecker Kaffee. Also ich finde die Dusche am geilsten, muss ich ja ehrlicherweise gestehen. Das andere ist vom Interieur relativ speziell. Muss man mögen. Meine arabischen Freunde tendieren ja leider dazu, das immer mit Gold zu machen. Das finde ich Kitsch as Kitsch can. Da ist, ja, also hübsch. Also Geschmack kann man sich nicht kaufen. Die Dusche fand ich vom Geschmack her schön. Sven findet das Interieur American hässlich Shishi. Ja, da bin ich bei dem ersten Bild bei dir. Hallo Frank, Grüße wieder nach Malaga. Hatten uns ja auch eben schon im Call. So, was der Unterhalt der BBJ pro Kalenderjahr kostet, ja, das ist, kann man ja ausrechnen. Allein die Piloten, was die kosten, das ist ja kein Geheimnis, was die Lufthansa zahlt. Und ich gehe mal davon aus, dass in der Kategorie natürlich mehr gezahlt wird. Ja, Stadtbär ist in Bad Staffelstein. Grüße dahin. So, Lounge in Stuttgart. War schon vor einem zu und noch immer zu Spitzenleistung, sage ich das mal. Ja, das ist richtig.
Die Business Class oder Business Lounge in JFK ist leider nicht schön und viel zu klein. Ja, das kann ich so bestätigen. Ja, wunderbar. Danke, dass ihr heute wieder Frequent Traveler TV geschaut habt, mir eure Zeit geschenkt habt, die frisch gepresste Ausgabe angeschaut habt. Schauen wir mal, was es morgen wieder für Themen gibt. Denkt dran, Allegris. Wer zu Allegris möchte, wir gehen vorher lecker essen, haben den Termin etwas verschoben. Wir werden Allegris um 9 Uhr abends uns anschauen. Dann haben wir nämlich mehr Zeit und haben auch etwas mehr Ruhe zur Präsentation. Also, danke euch, viel Spaß, bis dann und bin dann mal wieder raus. Also, bis dann, ciao.